Willkommen bei Racing Unleashed. Ich zeige euch, das ist ein Muss für jeden F1-Liebhaber. Man kann da trinken, wie aber auch etwas essen und man kann gegen Kollegen Rennen fahren. Wenn ihr dann von da reinkommt, seht ihr als allererstes eine riesen Bar, wo ihr alles Mögliche trinken könnt. Dort unten habt ihr sieben Gamingplätze und da oben habt ihr 10 weitere Gamingplätze. Wenn ihr dann endlich mal drinnen sitzt, so wie ich, bekommt ihr extrem viele Sachen noch erklärt über und dann geht es aber dann schon richtig los. Und was ich auch noch erfahren habe, ihr könnt während dem Fahren, wenn ihr mit Kollegen rennt, einfach mit ihnen diskutieren. Freude? Hey, ich bin 10 von 10. Das ist unglaublich. Ich habe so Bock im Fall. Wir kennen direkt in der ersten Kurve schön Richtung Wand gerast und es gibt, was auch noch geil ist, es gibt fünf Spielmoden, also fünf Schwierigkeitsgrade. Ich habe es mal auf dem 2 gespielt, muss sagen, richtig, richtig geil. Wenn du mal so richtig so eine halbe Stunde so mäßig drinnen bist, hey, dann bist du flutschnass. Ich bin wieder draussen und ich muss sagen, Alter, wie geil ist das? Wir haben gerade rauslaufen und haben noch gerade den Manager kennengelernt und der Manager hat mir etwas vorgeschlagen. Vorgeschlagen, wir könnten dort ein Beat the Creator machen. In meinem Kommentar, hättet ihr Bock auf so etwas? Und zu einer Frage, die ich extrem oft mitbekomme: Was supporte ich denn bei F1? Logischerweise Max Verstappen. Wenn ihr mal Bock habt, mit Kollegen oder Kolleginnen dort hinzugehen, es ist gerade am Zürich HB neben der Post bei der Europaallee, Racing Unleashed. Jetzt gehen wir noch etwas essen.